Hallo Retro-Freunde, hallo Masters of the Universe Fans. Es gibt wieder Neuigkeiten im Vintage-Bereich. Ich habe mir wieder eine Vintage-Mock, eine original verpackte Figur der Masters aus den 80er Jahren gegönnt. Welche das ist, seht ihr jetzt in diesem Video. Zudem habe ich noch eine unerwartete Channel-Spende bekommen. Die möchte ich natürlich euch auch nicht vorenthalten und wie immer mit euch zusammen in diesem Video auspacken. Also, Film ab! Ja Leute, was soll ich sagen? Ich bin mal wieder schwach geworden. Ja, und zwar, kurze Hintergrundgeschichte, die Los Amigos ist jetzt zum Zeitpunkt der Aufnahme des Videos, also diese Masters of the Universe Convention, die Los Amigos, knapp einen Monat jetzt her. Ja, wenn ihr meine Videos verfolgt, wenn ihr vielleicht sogar da wart, ich war ja an dem Stand von Z-Toys, von dem Christian, ich habe dem ja ein bisschen ausgeholfen, ja, und seitdem hatte ich keinen Kontakt, also ich hatte Kontakt mit dem Christian, aber wir haben uns nicht mehr gesehen. Wenn ihr, wie gesagt, meine Videos kennt, dann wisst ihr, dass ich ab und zu mal vorbeifahre, wir ein bisschen quatschen, ich das eine oder andere bei ihm kaufe, etc. Nach der Los Amigos war es so, dass ich so viel privat mit meinem Hauptberuf, also mit meinem Beruf zu tun hatte, ja, dass ich halt zu nichts mehr gekommen bin, außer Arbeit, Arbeit, Arbeit. Und jetzt ist ein Monat ins Land gegangen und wir haben schon ein paar Mal immer wieder geschrieben, hier, du musst mal wieder vorbeikommen, etc. Es hat bei mir nie funktioniert, ja, ich bin immer spät nach Hause gekommen, ja, am Wochenende war alles verplant, etc. Und jetzt haben wir einen Termin gefunden, ja, ich bin mal wieder vorbeigefahren, der Christian hat mir einen Haufen Sachen gezeigt, die er neu hat, und er hat wahnsinnig viele Masters of the Universe im Vintage-Mocks, also original verpackte, noch sealed Figuren aus den 80er Jahren von der Original Masters of the Universe Serie, die, ja, mit der ich aufgewachsen bin. Ja, er hat einen Haufen Figuren in seinem Shop. Ja, ich mache jetzt wieder unbezahlte Werbung für ihn, ja, weil ich finde es einfach klasse, wie sein Geschäft quasi wächst. Ja, und ich sehe halt eigentlich auch nur positive Resonanzen, ja, also Leute, die halt wirklich sagen, das ist ein klasse Shop und so weiter, und das sehe ich halt absolut genauso. Der Christian ist ein geiler Typ, ja, und der Shop ist halt einfach der Wahnsinn, und er kriegt immer mehr Vintage-Toys original verpackt, und das finde ich geil. Er hat mir seine Figuren gezeigt, er hat Yellow Border, Nitsu da stehen, etc. Er hat ein 8-Back, ich weiß gar nicht, was für eine Figur jetzt es war. Totaler Backflash, ja, für mich total, ja, es ist alles bei mir durchgegangen, die Sicherungen sind durchgebrannt. Und dann habe ich die Figur gesehen und ich musste mir den kaufen. Ich fand den so geil. Ja, es ist eine Figur, die ich früher gehabt habe, die ich jetzt zwar auch schon lose wieder habe, aber auf der Karte, ja, was soll ich sagen? Ich bin schwach geworden. Ich habe ihn mir geholt. Jetzt ist er in meiner Sammlung und ich habe hier, Leute, ich drehe durch. Ich habe hier einen Rockon, ja, von den, ja, Felslingen, ja, einen original verpackten Rockon auf einer wunderschönen US-Karte. Ja, das ist Wahnsinn, ja. Nicht irritieren lassen von dem Preis, 1,99 $, das habe ich garantiert nicht bezahlt. Leider Gottes, ich habe es versucht, aber er wollte es mir nicht für 1,99 $ verkaufen. Die Karte ist Wahnsinn. Es sind kleine, ja, Knicke hier. Ich mache auch gleich nochmal, ich blende auch gleich nochmal ein anderes Video ein, ein paar Szenen, damit ihr die Karte nochmal im Detail seht. Ja, der Blister sitzt bombenfest auf dem Kärtchen. Ja, der Blister ist glasklar, da ist nichts dran. Es sind so gut wie keine Stresslinien. Ja, guckt euch das mal an. Ist das nicht geil? Ist das nicht eine total geile Karte? Ja, ich finde es einfach Wahnsinn. Ich konnte da nicht vorbeigehen. Die Figur ist von 1985, Leute. Der ist von 85. Ja, Rockon Young Heroic Comet Warrior. Ja, ich finde es einfach mega geil. Der sieht so top aus. Ja, es gibt den ein oder anderen Rockon in OVP, den ich schon gesehen habe. Der hat zum Beispiel dadurch, dass die Figur irgendwie an den Blister stößt, hat er die Nase berieben. Ja, der hier hat die Silberpartien, der sieht einwandfrei aus, der glänzt, ja, wie neu. Er ist ja auch neu. Ja, ist noch original verpackt. Ich finde es mega geil. Ja, und der Christian kriegt immer mehr solcher Figuren in seinen Shop rein. Ja, er hat mir gesagt, dass sogar noch welche unterwegs sind. Ja, er hat nochmal eingekauft. Leute, ich kann euch nur empfehlen, wenn ihr
Vintage sammelt, ja, wenn ihr Vintage-Mocs sucht, schaut beim Christian rein. Die Dinger gehen aktuell durch die Decke. Die Preisentwicklung ist ja bombastisch, ja. Also die geht ja senkrecht nach oben, schnurstracks nach oben, ja. Die Dinger werden immer teurer, ja. Und je länger ihr wartet, umso teurer, umso unbezahlbarer werden sie. Ich konnte hier einfach nicht Nein sagen. Das ist quasi für mich ein vorgezogenes Weihnachtsgeschenk, was ich mir selbst gemacht habe. Ich finde die Figur richtig klasse. Ich finde sie mega. Ja, ich habe den früher gehabt, den Rockon. Deswegen ist das nochmal eine ganz eigene Kindheitserinnerung für mich. Ich finde ihn einfach Wahnsinn. Und was soll ich sagen? Ich bin so froh, den jetzt in der Sammlung zu haben. Das könnt ihr gar nicht glauben. Ja, ich habe ja schon 2 weitere, oder das ist jetzt meine dritte originale Vintage-Mock-Figur. Ich habe ja schon den Gwildor und den Leech. Die hatte ich ja auch vom Christian bekommen. Ja, und der reiht sich jetzt ein, den werde ich in den Case packen. Ja, der kommt dann mit dabei. Und dann habe ich 3 original verpackte Figuren aus den 80ern, Leute. Ich finde es total geil. Ich finde es der Wahnsinn. Ja, und das war noch nicht alles an dem heutigen Tag, denn ich bin beim Christian reingekommen, bei SeaToys reingekommen und dann stand halt dieser Karton, stand auf dem Tisch bei ihm und er sagte, guck mal, jetzt kommt sogar schon Post für dich bei mir an. Ich habe gesagt, wie Post? Ja, und seht ihr hier, Channel-Spende steht drauf. Ja, Channel-Spende. Und dann sagt er mir, er hat mit jemandem ein Geschäft gemacht, der hat ihm Sachen zugeschickt und dann war in dem Paket auch noch was für mich dabei. Ich weiß nicht, von wem es ist. Ja, Christian wollte es mir auch nicht sagen. Ich habe jetzt schon mal den Tesafilm gelöst. Ja, ich packe das Ganze jetzt hier mit euch aus. Ja, und mal gucken, ob wir das Geheimnis lüften können, wer der Spender von diesem Paket ist und vor allem, was halt auch drin ist. Ja, ich bin total geplättet. Ja, und ich muss mal gucken, wie geht's auf. Ja, so geht's auf. Upsala, da ist irgendwas runtergefallen. Das lag aber auf dem Tisch. So, und ich habe als erstes einen Brief. Ja, ich hoffe, das ist so. Ach je. 1,5 Seiten. Ich hoffe, das ist okay, wenn ich das jetzt vorlese. Ich muss gerade mal gucken. Hallo, lieber Retro-Rauner. Hallo, Unbekannter. Seit Monaten verfolge ich nun deinen Kanal und muss ein Lob aussprechen. Ich finde es toll, wie du die schönen und lustigen Sachen unserer Kindheit der 70er und 80er Jahre feierst. Vielen lieben Dank. Das ist eine Herzensangelegenheit für mich, weil das macht mir unheimlich viel Spaß. Auch ich bin totaler 80er-Jahre-Fan, insbesondere Filme, Serien und Toys aus dieser Zeit haben es mir angetan. Dann sind wir schon mal uns sehr ähnlich. Ja, ich selbst sammle Masters of the Universe, Mask, Bravestar, Siku und Hot Wheels aus der Zeit. Ja, also die Autos. Masters, Bravestar ist natürlich auch ein Highlight bei mir. Mask habe ich nur eine Figur gehabt. Von daher bin ich da ein Bekannter von mir, der Lutz, Grüße an dich, der hatte mehrere gehabt. Ja, von daher, ich werde mir auch noch Mask holen. Ich bin mir ziemlich sicher, dass ich da nicht dran vorbeikomme. Da dein Spektrum noch weiter gefächert ist als bei mir, ich aber vermutet habe, dass dir noch das ein oder andere fehlt. Mir fehlt noch so viel, hast du richtig vermutet. Dachte ich mir, dass ich dir über den Christian von SeaToys eine kleine Channel-Spende zukommen lasse. Leute, ich bin geplättet. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Ich fand zudem deine zweiteilige Roomtour super und würde mich freuen, wenn auch du Interesse an einer solchen in meinem Man Cave hättest. Fachsimpel macht unter Gleichgesinnten doppelt so viel Spaß. Ja, natürlich, ich habe immer Interesse, auch die Sammlungen von anderen zu sehen und zu gucken, was haben die, was für eine Leidenschaft haben die, warum haben die welche Sachen, warum sammeln die das, finde ich total spannend und klasse. Ich hoffe, du freust dich über meine kleinen Präsente und verbleibe mit freundlichen Grüßen. Ich sage jetzt nur mal den Vornamen, der Sascha, weil er hat jetzt nochmal seinen Namen reingeschrieben, der Sascha. Sascha, vielen lieben Dank dafür. Ich finde es echt Wahnsinn. Und ich werde auf jeden Fall mal gucken, was du alles im Angebot hast. Erste Mal muss ich jetzt natürlich gucken, was ist in diesem Paket drin. Und hier ist Papier und ich habe hier ein Motu Mini Comic und ein, glaube Hörspiel Flyer Einleger. Jawohl, hier ist das Mini Comic He-Man meets Ram-Man. Ja, habe ich auch noch nicht. Hier die Rückseite ist ein bisschen
bisschen abgerissen, das macht mir aber gar nichts. Die Rückseite, das Comic ist ja das Interessante und das sieht echt gut aus, sieht echt klasse aus. Ja, und du hast mir einfach einen Mini-Comic reingelegt, weil du meinen Kanal verfolgst. Sascha, ich finde es richtig toll. Vielen lieben Dank. Und genau, ja, genau, hat mir noch einen Kassettenflyer von Europa, von den Masters of the Universe Kassetten von der Heike Dini Körting beigelegt. Ja, finde ich total klasse. Da gibt es verschiedene. Ich habe den einen oder anderen. Musste jetzt gucken, ob ich den habe, aber die kann man nie genug haben, diese Flyer. Finde ich richtig toll. Und auch hinten Werbung für die Actionfiguren von Mattel. Richtig, richtig toll, richtig klasse. Vielen, vielen, vielen Dank dafür. Wahnsinn. Masters of the Universe. Dann haben wir... den kenne ich sogar noch. Leute, ich habe hier einen Godzilla. Ich habe hier einen Godzilla drin. Total geil. Ich kenne diese Figuren von früher. Der müsste ja auch so aus den 80ern sein. Und den habe ich noch nicht. Guck mal, den Schwanz kann man drehen. Total klasse. Made in China. Steht jetzt, sehe jetzt gerade kein Jahr. Aber das müsste in den... Leute, schreibt es mir in die Kommentare, wenn ihr es wisst. Ich meine, dieser Godzilla müsste aus den 80er Jahren sein. Finde ich total klasse. Guck mal, wie groß der ist, ja. Guck mal, wie groß der ist. Finde ich richtig toll. Und der sieht auch super aus. Ja, der sieht klasse aus. Ich weiß, da gab es früher mehrere Figuren. Wir hatten auch mal die ein oder andere. Den hier hatte ich nicht. Aber finde ich total klasse. Der sieht top aus. Vielen, vielen Dank für den Godzilla. Wahnsinn. Finde ich total geil. Vielen lieben Dank. Ach, hier ist noch was drin. Und zwar... So, dann machen wir den Karton mal weg. Und zwar hat er mir noch Autos eingepackt. Matchbox, Hot Wheels oder Siku. Hier habe ich ein Corgi. Ein Corgi-Auto. Das ist ein englische Autos. Da gab es auch die Batman-Sachen und so weiter von. Er hat mir ein Taxi von Corgi mit eingepackt. Finde ich total klasse. Das ist mit Sicherheit auch 70er Jahre, gehe ich stark von aus. Steht jetzt nichts drauf. Vielen, vielen Dank dafür. Und dann haben wir hier noch ein Auto. Ist das ein Käfer? Das ist gerade mal, upsala. Das ist ein Käfer. Und zwar ein... Ach, kriege ich es ab? Ein Marienkäfer. Finde ich total witzig. Und der ist von Schuko. Total klasse. Ich weiß, diese Dinger sind auch nicht mehr so preisgünstig, sage ich mal. Ja. Die werden auch, da wird auch schon einiges für hingeblättert, sage ich. Je nachdem, was für ein Auto es ist wahrscheinlich und was für ein Zustand. Da kenne ich mich nicht so hundertprozentig aus. Aber finde ich total klasse. Ein Käfer in Marienkäferfarbe von Schuko. Und ein weiteres Auto. Und der ist von Majorette. Made in France. Und da haben wir ein ja, Safari Jeep oder sowas, denke ich mal. Ja, in Orange mit Tarnfarben. Ersatzreifen auf dem Dach. Total klasse. Wie gesagt, er hat mir die Sachen einfach geschenkt als Channelspende. Ich finde es total toll. Vielen, vielen lieben Dank dafür. Ja, passt alles in meine Sammlung. Die Autochen werde ich zu meinen anderen Autos. Ich habe nicht ganz so viele. Ein paar habe ich. Ja, werde ich dazu stellen. Ja, das Mini-Comic bleibt in der Sammlung. Der Hörspielflyer, da muss ich gucken, ob ich ihn habe. Gehe aber davon aus, dass ich ihn auch in der Sammlung lasse. Ansonsten, wenn ich ihn doppelt habe, Sascha, ja, würde ich ihn einfach in ein Gewinnspiel packen oder tauschen, ja, in die Tauschkiste packen, wenn das okay ist für dich. Ja, finde ich richtig toll. Vielen lieben Dank und natürlich auch danke für den Herrn Godzilla. So, ich möchte euch jetzt darauf hinweisen, wie gesagt, ich habe eben schon mal erwähnt, dass ich die Masters of the Universe Mox, die zwei, die ich schon besitze, beim Christian von Seetoys gekauft habe. Ja, wenn ihr meinen Kanal kennt, wenn ihr meine Videos verfolgt, dann werdet ihr das Video wahrscheinlich kennen. Ansonsten gebe ich euch hier nochmal den Hinweis auf das Video. Wenn ihr es nicht kennt, wenn ihr Mox-Sammler seid, klickt doch mal drauf, schaut euch das Video an, sagt mir, was ihr von diesen Figuren haltet. Und ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Macht's gut, euer Retro Rauner.